Wir benötigen eine Auflaufform, legen den Feta-Käse da rein, fügen die Tomaten hinzu und auch die Zwiebeln. Dann kommen 2 Esslöffel Olivenöl rüber und auch eine halbe ausgepresste Zitrone. Dann das Ganze nach Belieben würzen und bei 180 Grad für 10 Minuten in den Ofen. Die Spaghetti kochen, das Ganze aus dem Ofen holen, durchmischen und die Spaghetti dazu tun.